Hallo. Herzlich willkommen da zurück in der knarrenden Hütte bei Sims 4. Familie Troll King, respektive die Familie King, ist da gerade mitten in der Nacht am Duschen. Einerseits und andererseits am friedlich Träumen. Was träumt er echt da, der gute Herr? Keine Ahnung. Oder schnurrt irgendetwas vor sich hin. Das finde ich doch positiv. Ja, Drusilla hat keine Ahnung, wieso ist sie aufgestanden und hat gemeint, sie müsse jetzt mal schnell eins auf Duschen machen, obwohl ihre Energie eigentlich gar noch nicht ganz geladen ist. Ja, nun, lassen wir sie machen. Wenn sie dann sowieso gerade am Duschen ist, kann sie dann nachher vielleicht gerade noch schnell ein Bild machen. Weil wir brauchen unbedingt Geld, weil das Problem ist ja... Ah, das ist mal weg, du da. Das Problem ist ja, wir kommen jetzt bald Nachwuchs über. Und ja, Nachwuchs kostet halt. Und ja, ich meine, der Troll King, der Troll, der verdient eigentlich recht gut, muss ich zugeben, aber ich glaube, das ist bei weitem nicht genug. Es ist immer nicht genug, ich meine, hallo. Jedenfalls habe ich mir auch schon etwas anderes überlegt, und zwar, wie wär's, wenn wir würde da aufstocken? Ich weiß jetzt nicht, wie einfach das... Ja, schön, sie hat duscht. Wunderbare Sache, das. Eben, wie schon gesagt, ich weiß nicht, wie gut dass das wird funktionieren da bei uns im Haus. Jetzt tut sie etwas essen, das ist auch schön. Mach doch mal ein surrealistisches Gemälde, was meinst du? Irgendwie so ein kleines. Nachdem du etwas gegessen hast, natürlich. Was ist jetzt da wieder? Ja, schön. Jetzt kommen wieder alle Tipps hervor. Ja, wunderbar. Ich habe keine Ahnung, wieso das gerade passiert, aber irgendwie sind alle Tipps wieder da. Finde ich eigentlich blöd. Schauen wir ihr eigentlich beim Malen zu. Was malt sie echt? Ah, ein Bären? Nicht ganz sicher. Lollipop. Ein Teich? Ich weiß es nicht. Sieht irgendwie eher aus einem Äpfel. Jedenfalls ist sie glücklich und das freut mich doch. Ja, ich habe es schon erwähnt, irgendwie etwas mit Bauen würde ich gerne mal machen. Und da ist das Zeug einfach wieder am Rumliegen. Ja, super, und ich habe jetzt hier gerade den Wasserhahn geschlossen und jetzt haben wir halt einen Brunnen. Drusilla kann das sicher reparieren. Und wenn nicht, dann tun wir es halt ersetzen. Passt mir sowieso nicht ganz da, das ist ein bisschen so nicht ganz modern halt. Und Blase und Hunger und... Ah, Mann, wirklich. Ich hoffe, ihr Bild ist bald fertig. Ah, sieht schon bald fertig aus jedenfalls. Ja, sie träumt vom Stutz. Ich ja auch eigentlich, muss ich ganz ehrlich sein. Vom Stutz, ich meine, wir haben jetzt 2974 und da fällt mir noch etwas ein. Haben wir noch Rechnungen? Nein. Wir haben keine Rechnungen. Das ist sehr gut. Mal schauen, wie geht's eigentlich im Troll. Im Troll geht's eigentlich nicht einmal so ganz schlecht. Ja, Hunger, aber es ist okay, wenn er am Schlafen ist. Drusilla, sie hat Hunger, ihre Blase drückt langsam. Und... Ah ja, sie ist ja schwanger. Also wie funktioniert das mit dem Kind bekommen? Ich weiss nicht, plumpst das irgendwann so einfach am Boden runter, oder wie ist das? Ich weiss es nicht. Tun wir doch da mal ein bisschen Teile plündern, das machst du sicher auch gern. Schwangere Frau am Arbeiten, das ist, naja. Aber es ist halt so. Ich meine, halt die machen. Ja gut, sie hat Sanitäranlagen, ein Teil für Sanitäranlagen bekommen, okay, alles klar. Dann schmeiß mal das Zeug weg, gute Frau. Dann könntest du da noch schnell putzen. Es tut mir wirklich leid, dass jetzt du die Arbeit musst übernehmen. Ich würde es so gerne machen, aber ich kann es nicht. Aber dafür geht es dir nachher wieder gut, weil dann denkst du so, hey, wir haben wieder ein sauberes Haus. Und dann könntest du da mal so aufs Töpfchen gehen. Ja, jetzt kannst du. Mach doch einfach los. Da. Wie sieht es mit dem Troll King aus? Muss der eigentlich heute arbeiten? Ich weiß es gar nicht. Wie sieht das aus? Wir haben Dienstag, ja, er muss arbeiten, und zwar am 9 Uhr. 78 in der Stunde ist natürlich nicht gerade sehr viel. Aber wir haben wenigstens alle Sachen momentan erreicht. Tagesaufgabe programmieren. Nein, haben wir nicht. Okay, ja gut, dann lieber Troll. Deine Energie ist eigentlich, ja, ist auch nicht gerade so zum Besten, hä? Okay, also sie macht das Nickerli da. Nickerchen machen. Finde ich eigentlich nicht gerade so gut. Nicht gerade ideal. Sie soll doch einfach mal richtig schlafen. Was ist jetzt das gerade gewesen? Ich habe keine Ahnung. Ich denke, wir wecken jetzt mal den Troll. Ja, das geht in Ordnung, absolut. Ah, jetzt ist... Ah, alles klar. Er ist konzentriert, das passt mir doch schon mal sehr gut. Aber er muss noch ein bisschen mehr programmieren. Und zwar tun wir doch einfach Programmieren üben. Wieso nicht? Das ist immer gut. In dem muss er sowieso ein bisschen besser werden. Zeit im Auge halten einfach. Wir haben jetzt... jetzt muss er arbeiten. Gut, er hat den PC geschrottet und dann geht er natürlich arbeiten, so wie sich's gehört. Hat er abgenommen? Ich weiß es gar nicht. Irgendwie tut es mir, dass er ein bisschen anders aussieht. So, wie auch immer. Ah, mit Leertaste ist anscheinend keine Pause. Man ist typische Banish-Krankheit. Gehen wir mal ins Baumenü. Ich möchte jetzt gerne doch mal schauen, da, was wir da machen können. Wie wär's mit... Ein weiteres Stockwerk würde ich eigentlich gerne haben. Jetzt mal schauen, wie geht das? Kann man das einfach so da drauf tätschen oder wie ist das? Traum aus Linoleum. Wo sind wir jetzt da gerade? Gestaltete Zimmer. Ja. Und jetzt würde ich gerne ein weiteres Wohnzimmer haben. Oder ist das ein Wohnzimmer? Ein Esszimmer? Ein Wohnzimmer? Nein, wahrscheinlich schon eher ein Wohnzimmer, ein weiteres. Dass wir unten dran eigentlich eher so den Partybereich machen und oben dran dort, wo wir halt wohnen. Nur haben wir zu wenig Stutz für das Ganze. Das ist natürlich sehr ungut. Müssen wir noch ein bisschen warten, schnell. Ist ein bisschen blöd gerade. Ja, natürlich eins runter. Bild unten, alles klar, das werde ich sowieso gerade wieder vergessen haben. So, wie geht's denn der lieben Drusilla? Drusilla ist eigentlich mit der Energie schon fast voll. Konkurrenzprodukt in Arbeit, so. Troll erfährt inoffiziell, dass sein Konkurrent an einem Produkt arbeitet, das fast identisch mit dem ist, an dem er gerade arbeitet. Er kann die Geschäftsleitung informieren oder still sein und hoffen, dass der Konkurrent einen Reinfall erlebt. Ja, ich würde mal sagen, Geschäftsleitung warnen. Mal schauen. Die Geschäftsleitung gerät in Panik und entscheidet, das Produkt von Troll mit allen Fehlern schnell auf den Markt zu bringen. Das kann nur zu schlechten Beurteilungen und schlechten Verkaufszahlen führen. Anschließend veröffentlicht der Konkurrent sein Produkt als verbesserter Nachfolger zum Mäusemelken. Okay, ja, dann ist halt so, aber anscheinend hat es keinen negativen Einfluss gegeben auf uns. Nein. Drusilla fühlt sich sehr unwohl, das ist natürlich sehr tragisch. Jetzt tut sie nochmal essen. Hat sie ja vor ein paar Stunden schon gemacht. Ich spüre jetzt mal ein bisschen vor da. Ist ja sehr interessant, wie sie am Essen ist. Oh, das ist die Kollegin. Die lassen wir natürlich rein. Und dann kann sie doch mal das Bild verkaufen. Vielleicht zuerst bewundern und dann verkaufen. Die Freundin ist jetzt drin, das ist wunderbar. Ja, jetzt tut sie es mal zuerst bewundern. Ich hoffe, der PC fährt nicht an zu brennen. Obwohl, es sieht schon wieder noch aus. So, wir haben 73 Stutz verdient. Und tun wir doch ein bisschen mit ihr pläudern. Bitte ein Baby zu fühlen. Ich weiß nicht, ob das angebracht ist, aber probieren wir es doch einfach mal. Ich meine, der Ranzen streckt sich doch schon recht raus. Nur eine gewöhnliche höfliche Konversation. Okay, alles klar. Wie wär's denn? Nach dem Tag fragen und große Neuigkeiten und gemeinsam Foto machen und was kann man da noch? Bewunderung ausdrücken. Kennenlernen. Haben wir noch umarmen? Nein, ist vielleicht, ja, gut, so. Dann haben wir da sonst noch etwas Freundliches haben wir natürlich. Tu doch noch ein Geheimnis ausplaudern. Hey, ich bin schwanger. Aber sag's niemandem weiter. Oder keine Ahnung was. Bitte einzuziehen? Nein, eher weniger. Umfassende Geschichte erzählen vielleicht noch. Oh, okay. Was ist das da? Morgenübelkeit wegen Schwangerschaft. Als Drusilla aufwachte, fühlte sie sich schrecklich krank, so als würde jemand ihr in Rein rumschieben. Ja, es kann sein, dass das auch wirklich Tatsache ist. Oh, und wir sollten noch einen Poolleiter kaufen. Die könnten wir uns natürlich noch schnell leisten. Das ist natürlich etwas Kleines, Dingsix. Was passiert, wenn ich jetzt einfach da draufklicke? Nichts, ich habe gedacht, vielleicht geht dann da ein Kontextmenü auf, wo man ja, halt Dingsen kann. Ihr wisst schon. Dings. Ah, das sind einfach alle Produkte. Interessiert mich nicht. Ich wollte ja für Deko, Aktivitäten und Fähigkeiten vielleicht. Nein, anscheinend nicht. Unter was geht denn das? Sanitär vielleicht? Nein. Badewanne wäre vielleicht nochmal etwas, wo man mal könnte sich darüber Gedanken machen. Lagerung? Nein. Elektronik? Nein. Beleuchtung? Nein. Kinder? Nein. Ja, ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung. Bauen. Pools. Ja, schon gut. Ah, da! Alles klar. Ein Poolleiter. Tun wir doch die hier hin. So schön in die Mitte rein. Bam. 150 hat mich der ganze Spaß gekostet. Okay, also die nehmen jetzt echt von der Lebungen. Und da könnte man eigentlich da noch eine Poollampe installieren, wenn wir das wirklich... Nein, das, wie viel kostet die? 125. Nein, ich wollte eigentlich den Stutz nicht für so Sachen rausrühren. Ganz ehrlich gesagt. So, die sollten noch miteinander schnarren. Und dann tu doch du noch mal, keine Ahnung, ein Pop-Art-Gemälde machen. Ein kleines Pop-Art-Gemälde. Und der Troll muss dann unbedingt zuerst einmal den PC reparieren. Dann. Noch ein bisschen vorspulen da. Sie ist wieder glücklich, das finde ich gut. Sie zwei sitzen schon mal auf dem Bett, das finde ich eigentlich suspekt. Und sie geht anscheinend wieder. Nein, sie geht nicht, sie isst etwas. Finde ich auch nicht schlecht. Ah nein, sie tut abwaschen, das ist natürlich noch besser. Ah, er bringt den Müll raus. Das ist, das läuft, das läuft, das läuft. Dann tut sie noch ein bisschen abwaschen wieder, noch ein bisschen bützeln. Jetzt tut sie sich am PC rumspielen. Ja, das ist tipptopp, also das läuft. Jetzt, das könnten wir mit der Drusilla noch machen. Ui. Gar nicht gut, gar nicht gut. Was ist das da? Schmutzige Umgebung. Ach, nein, Drusilla. Ernsthaft? Jetzt kannst du gerade reparieren. Komm, reparieren sag ich. Was heißt da? Drusilla, ne? Chance, seltene Teile zu finden. Außerdem kann sie mehr Skulpturen schnitzen. Ah, okay. So, dann tust du da bitte noch aufwischen. Mich dunkt, ihre Ranze ist um einiges grösser geworden, gerade in der letzten Zeit. Ja, Tatsache. Also ich glaube, das Kind sollte schon bald kommen. Und ich glaube, das Bild hat sie auch schon fertig. Sie hat da eine Frau. Dings. Ja, du tust das nicht mal an einem Sammler verkaufen. Das finde ich auch immer tipptopp. Und da ist auch kaputt. Hey Drusilla, was läuft mit dir? Wieso machst du alles kaputt? 600! Ah nein, eben. 65, kann ich sagen. Das Bild ist doch nicht mal so viel wert. Ja, also Drusilla, schau jetzt. Das geht einfach nicht. Und Troll, du kannst da mal aufwischen. Oder reinstampfen. Ah, reinstampfen, das finde ich tipptopp. Das Bild für Götter, der Mann schaut bei der Frau bei der Arbeit zu. Ja, wie auch immer, er fühlt sich unwohl, wie natürlich alles dreckig ist in der Umgebung. Ist ja klar, wenn Drusilla da alles dreckig macht. Und ja, Troll, du kommst von der Arbeit und musst gerade wieder arbeiten. Das ist natürlich sehr, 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 sehr traurig. Oh. Was ist da? Aua. Wegen einer Reparieren, aua, Finger eingeklemmt. Oh. Ja, wegen dem musst jetzt du gleich noch schnell Teile plündern und dann wegwerfen. Der Troll hat seine Arbeit gemacht, jetzt geht er den PC reparieren. Ich hoffe, das schafft er noch so schnell. Okay. Und jetzt tu doch das bitte wegräumen, Frau. Was haltest du davon? Nein, anscheinend nicht sehr viel. Sind die schon immer so gewesen? Ich weiß es nicht. Wir müssen mehr Geld bekommen, irgendwie, ich weiß es nicht. Wie wird man besser beim Malen? Ich weiß es echt nicht. Sie soll doch mal schreiben. Ein Genrebuch schreiben. Er soll doch mal zuerst schreiben üben. Möchten wir aus ihr doch einfach so eine Allgemeinkünstlerin. Sie hat eigentlich noch schnell etwas essen. Das fände ich eigentlich auch nicht ganz schlecht. Und der Troll hat den PC repariert. Das ist sehr gut, weil jetzt kann er nämlich gerade programmieren. Wie wäre es mit einem Plugin programmieren? Ah, er isst einfach mal schnell das Essen von der Drusilla. Das ist natürlich auch in Ordnung. Anscheinend hat er auch nicht so viel Hunger gehabt. Ach herrje. Die zwei wieder heim. Also, er ist am Plugin programmieren. Dann müssen wir mal da schnell schauen. Also, bei der Arbeit, wie sieht es da aus? Also, so wie ich das gesehen habe, das Hauptziel haben wir erreicht. Das ist nämlich das Programmieren, die Fähigkeit 6, Level 6. Und Level 5 von der Videospielfähigkeit haben wir auch. Bei wem läutet's? Bei ihr. Die Julia Löhrer möchte gerne vorbeikommen und abhängen. Ist das okay? Ja, du, ist okay. Ich meine, wir haben zwar keine Zeit für gar nichts, aber komm einfach vorbei, ist in Ordnung. Ja, das ist jetzt natürlich sehr bitter für Drusilla, dass sie schlecht zu Weg ist. Und nein, eigentlich wollte ich mit der Drusilla keine Karriere einschlagen. Und da kommt die gute Dame auch schon. Die hat anscheinend ein Rückenproblem. Ja, dann tun wir sie doch hereinbitten. Also, hallo. Drusilla, bitte. Könntest du bitte schnell deiner Freundin die Türen aufmachen? Gut, super. Die zwei mögen sich anscheinend noch nicht so unbedingt. Ah, das ist eine Seniorin. Sieht sehr jung aus, die Seniorin. Tun wir doch mal ein bisschen tratschen. Dann tun wir doch den Tag verschönern. Nach dem Tag fragen. Kennenlernen. Schmeicheln. Was haben wir da sonst noch? Bitte zugeben, wieso kommt das zweimal? Ich habe keine Ahnung. Was haben wir da sonst noch bei freundlich? Freundlich haben wir Kompliment über Kunst machen. Das ist anscheinend eine Künstlerin, ich weiß es nicht. Gehen wir jetzt einfach mal krass davon aus. Und dann sollen wir die einfach mal miteinander schnarren. So, wie sieht das aus? Also wir müssen noch programmieren. Wir haben 25% erledigt. Uiuiui, das geht ja. Das ist ja schon das, oder? Was wir jetzt gerade machen sind. Ja, wie sieht denn das aus? Müssen wir jetzt einfach den ganzen Tag programmieren, oder was? Weil er ist ja doch schon ein Zeitchen am Programmieren. Es ist ja nicht so, dass wir erst gerade angefangen haben. Ja, Troll, ich glaube, du musst noch ein bisschen weitermachen da. Wie wär's mit weiter Videospiel programmieren? Ah, wir sind das Videospiel am Programmieren. Dann machen wir doch das noch ein bisschen. Und Drusilla, wie sieht es bei ihr aus? Ja, sie unterhalten sich eigentlich relativ selber gut. Ah ja, wir haben ja gesagt, wir wollen aus ihr noch eine Schriftstellerin machen. Dann soll sie doch noch ein bisschen schreiben üben. Ich weiß gar nicht, hat sie das Buch, das ich ihr mal gekauft habe, mal gelesen? Was haben wir jetzt da? Meine. Jetzt. Ah, die ist schnell gewesen, schwimmen anscheinend. Also mal alles eigentlich verkaufen. Ja, sicher möchte ich das verkaufen. Malen Band 2. Ah, das hat sie in dem Fall gar noch nicht gelesen. Dann soll sie doch das bitte noch lesen. Und der Troll, bei dem sieht es eigentlich nicht schlecht aus. Der wird schon bald das nächste Level erreichen. Und wie sieht es eigentlich da aus mit seiner Tagesaufgabe? 75% erledigt, okay. Alles klar. Tun wir noch ein bisschen vorspulen da. Genau. Oh, er ist aufgestiegen, 78 pro Stunde. Ist das wirklich? Oder hat er das vorher schon? Und er hat 3 Tage Urlaub, ist natürlich nicht gerade sehr viel, aber immerhin etwas. Und die andere hängt es immer noch da. Finde ich voll gechillt. Ja, ich weiss jetzt nicht, wieso dass die da ist. Ich meine, wir kennen ja die Frau kaum. Vor allem der Troll, der kennt sie eigentlich gar nicht. Ja, ist ja schon gut. Ich kann die Tipps... Ja, ist gut. Kann man die Tipps irgendwo ausschalten, jetzt ernsthaft? Ah, ein Moment. Das geht so nicht weiter. Kann man das eigentlich irgendwo ausschalten? Das stört mich jetzt doch ein bisschen. Spieloptionen, mal schauen, was da Gameplay. Gameplay. Selbstständigkeit vollständig. Was? Altern ja, 7 Lebensjahren ja, Tutorial zurücksetzen. Wieso zurücksetzen? Nein. Erinnerungsassistent. Was? Nein. Was? Was? Ich komme da ehrlich gesagt überhaupt nicht raus. Ja, was auch immer. Das interessiert mich alles gar nicht. Ich wollte die Pop-up-Sachen nicht. Ich wollte nicht das Tutorial zurücksetzen. Was läuft, Mann? Ja. Okay, also anscheinend funktioniert das nicht. Was ich jetzt gerade vorgehabt habe. Aber okay, der ist halt, ja, ist schon gut, ist schon gut, ist schon gut. Das Bestrebensziel, okay, das ist jetzt vielleicht nicht schlecht gewesen. Also er will erwachsen werden, er will Level 3 vom Technik-Guru-Dingsen. Und er will das Videospiel programmieren. Was? Ah, also er ist jetzt ein Codiertalent. Ah, er hat das höchste Level erreicht, okay. Okay. Das heisst, wir sind jetzt der King. Also der ist ja sowieso schon. Was macht er jetzt eigentlich da? Keine Ahnung. Dann tu doch mal programmieren. Ja, du tust das Videospiel weiter programmieren, wenn du so weit bist. Wie sieht es eigentlich aus? Bist du noch nicht langsam müde? Nein, aber Hunger hat er langsam. Und Drusilla, wie sieht es bei ihr aus? Sie ist am Schreiben üben. Also das finde ich okay, das soll sie nur weiter so machen. Und der Troll. Oh. Der Troll, das hätte langsam ins Bett eigentlich. Schlafen, hä? Oder ein Techtelmechtel. Wie sieht's aus? Drusilla, hast du Lust? Ja, wir können es ja mal probieren, oder? Wir können es ja mal probieren. Nein. Wir gehen schlafen, fertig. Er muss ja schliesslich am nächsten Tag wieder arbeiten. Dann sollte er langsam schlafen. Schlafen? Gut. Drusilla, sie muss natürlich, sie hat natürlich keinen Job, darum muss sie am nächsten Tag auch nicht früh aufstehen. Aber sie ist trotzdem sehr müde, darum schicken wir sie doch einfach mal ins Bett. So. Und gute Nacht. Ja, ich weiss, der Hunger ist bei ihr sehr schlecht. Wie sieht es bei ihm aus? Ebenfalls. Alles klar. Und wir sind natürlich wieder mal viel, viel zu spät ins Bett gegangen. Da würde ich sagen, Troll, Du tust mal etwas kochen. Oder warte mal, wie sieht es eigentlich in unserem Kühlschrank innen aus? Was haben wir? Wir haben gar nichts. Okay, also Troll, du kochst. Und zwar, wie wär's mit Schokokuchen? Hamburgerkuchen, noch besser. Er fühlt sich unwohl, weil er hat Hunger. Aber zuerst muss er natürlich kochen, das ist halt so. So ist das Leben. Und Drusilla, was ist bei ihr los? Oh, ja, da, gang. Du darfst. Los, los, los. So, jetzt schauen wir mal beim Troll zu, wie er so am Kochen ist. Da. Was ist jetzt wieder nicht gut? Keine Ahnung, ist sie die Hose? Der Troll sieht irgendwie nicht gerade sehr überzeugt aus da. Bei seiner Arbeit. Was ist mit dir? Ja, der ist jetzt ein bisschen ans Köpfchen gegangen, gell? Ja, hoffen wir einfach, dass der Kuchen gut rauskommt da. Ja, und sie versucht jetzt auch noch zu kochen, das geht's doch gar nicht. Ja, du tust nicht mehr kochen. Fertig kochen da. Wenigstens ist da das Ganze ausgezeichnet rausgekommen. Dann du auch ein Stück nehmen. So. Und er sollte ja eigentlich schon wieder arbeiten, der arme Keib. Aber zuerst geht er doch noch bitte go. Nein, nicht gut duschen. Da, verwenden. Das solltest du noch schnell machen da. Oh, und Hygiene ist natürlich auch noch, ja. Schauen wir mal, was dabei rauskommt. Das wird nicht gut rauskommen, das weiß ich jetzt schon. Aber wie auch immer. An diesem Punkt muss ich jetzt einmal abbrechen. Weil, ja. Wie es weitergeht, sehen wir in der nächsten Folge. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit und ciao zusammen.